Da sind wir wieder. Der nächste Stream ist am Start und ja, die Woche war lang. Ich habe die Woche diverse Notenkonferenzen gehabt, neigt jetzt das Schuljahr dem Halbjahr zu. Von daher war viel zu tun, aber jetzt ist alles unter Dach und Fach und das nächste Halbjahr kann starten. Ja, was haben wir heute geplant? Also, zunächst mal habe ich die letzte Woche wieder so ein paar kleinere, audiotechnische Probleme gehabt mit irgendwelchen Überlagerungen und Echo, weil irgendwo ein Tab offen war. Ich hoffe, dass es heute besser ist. Ähm, Was ich so alles eingestellt habe, aber neben dem von letzter Woche zeige ich gleich noch mal. Das heißt, was habe ich audiotechnisch jetzt eingestellt, damit's, insgesamt ein bisschen besser ist. Ich wiederhole noch mal kurz, was ich für letzte Woche gemacht habe. Also zum Beispiel der Starting Soon Screen. Das ist ein Overlay für OBS, habe ich irgendwie was zusammengebastelt. Und ja, da können wir dann einfach mal reinschauen. Aber vielleicht zunächst mal ganz allgemein, was so meine ähm, ja, Projekte von dieser Woche waren. Ich habe auf Amazon und auf eBay habe ich ein bisschen eingekauft und habe mir unter anderem eine Elgato Capture Karte gekauft, eine externe, um die an die PlayStation 4 anzuschließen. 'Ne 5er habe ich nicht, aber für das, was ich vorhabe, tut's eigentlich auch die 4er. Genau, die kam dann, ich glaube gestern oder vorgestern kam die an. Die habe ich heute mal 'n bisschen ausprobiert. Hat auch ganz gut funktioniert. Also, man muss dann halt, die PlayStation 4 an diese Capture-Karte anschließen. Die Capture-Karte, leitet dann das Signal weiter an den Fernseher oder in meinem Fall an die AV-Anlage und dann mit 'nem USB, Kabel geht das Ganze an den PC oder den Laptop und kann es da dann eben, in OBS einfügen als ich muss mal grad gucken, als Aufnahmemedium, also so ähnlich wie die Webcam, würde ich mal sagen. Genau, das hat auch ganz gut geklappt fürs Bild, nach anfänglichen Schwierigkeiten. Also, das habe ich schon davor, auf YouTube gesehen, dass es, wohl so ist, dass man dieses HDCP ausschalten muss. Das ist ja so 'ne Art Kopierschutz. Und dann bekommt man nur 'n schwarzen Bildschirm, beziehungsweise in meinem Fall war's so, ich hatte 'n schwarzen Bildschirm und da kam dann irgendwie immer so für 3 Sekunden Ton und dann war wieder alles weg. Und das war quasi so 'ne Endlosschleife. Ja, habe ich dann dieses HDCP ausgeschaltet, dann ging das, so ganz gut. Bild war da. Problematisch war's mit'm Ton. Jo, da habe ich 'n bisschen auf YouTube und Google rumgeschaut, war auf der Seite von Elgato und hat sich rausgestellt, man braucht dann irgendwie so 'n komisches, Elgato, ich weiß gar nicht mehr, wie's heißt, Capture-Kabel oder Gaming-Kabel oder so irgendwas. Da dann am Anfang, ist so ein, Anschluss, eine Buchse, wo man dann das Headset reinpacken kann. Dann muss man, einmal in den Controller von der PS4 reinstecken, um da den Sound rauszubekommen. Das ist dann 'n TRRS, Anschluss. Also, das ist der Unterschied. Habe ich hier grad so was? Ne. Also, das ist dann so der Unterschied. Ihr kennt ja bestimmt diese 3,5 Millimeter Klinkenkabeln, die gibt's mit ich glaube, mit 2 Ringen und mit 4 oder so ähnlich. Und mit den 4 Ringen, da ist es dann dieses TRRS und mit den 2 Ringen, ist es dann TRS. Das sind dann die normalen Kopfhörer und Mikrofonanschlüsse. Diese TRRS, die sind dann für Smartphone. Da ist quasi dann, Kopfhörer und, Mikrofon in einem. Gut, hatte ich natürlich nicht so 'n Kabel, fand das aber auch mega unpraktisch, dass ich jetzt hier irgendwie an mein PlayStation Gamepad, ähm, so 'n dummes Kabel reinstecken soll und die PlayStation 4 ich würde es gern vom Sofa aus machen, weil es einfach bequemer ist am großen Fernseher statt hier vorm PC. Der Fernseher, der ist auch irgendwie 3,5 Meter weit weg.
Das heißt, dann braucht man wieder ein ewig langes Kabel und das fand ich irgendwie nicht so geil. Da habe ich mal ausprobiert. Ich habe ja, die PlayStation 4 über 'n AV-Receiver am Fernseher angeschlossen. Also bin ich hingegangen, habe den, Kopfhöreranschluss, man hätte auch irgend 'nen anderen Line-Out-Ausgang auf der Rückseite nehmen können, aber es war mir dann zu viel Arbeit, da hinten dran rumzufutscheln. Ähm, Habe ich jedenfalls, in den Kopfhöreranschluss reingepackt, habe dann das an die Elgato Capture-Karte gepackt und siehe da, Audio war da. Gut, also das hat soweit schon mal ganz gut funktioniert. Und jetzt, muss ich halt, mal gucken, wie ich da jetzt weiter vorgehe. Ähm, Grad mit Bezug, um das am Laptop zu machen, wäre es schon ganz cool, wenn ich da noch 'n Audio-Interface hätte. Und wenn ich's auf der Couch machen will, will ich mal noch sehen, ob ich da irgendwie noch so 'n Greenscreen-Stoff, hinter mich spannen kann, damit ich ähm, damit ich eben auch vom Hintergrund her, äh, das Spiel quasi sehen kann und ich nicht so groß oder klein und rund da hinten eingeblendet bin. Das Gleiche will ich auch noch hier hinten machen. Da hätte ich am liebsten so von Elgato so oder von 'nem anderen Anbieter so 'n Greenscreen, den ich irgendwie an die Decke machen kann und dann runterziehen kann, ähm, damit ich hier hinten das Whiteboard auch ab und zu mal noch benutzen kann, wenn ich irgendwas machen will. Genau. Ähm Ja, Audio-Interface habe ich auch schon, angedeutet. Ich habe mir da verschiedene gekauft. Ich habe mir 'ne externe, also 'ne stinknormale externe Soundkarte gekauft. Funktioniert auch ganz gut, hätte aber gerne die Option, irgendwann auch mal 'n XLR, Mikrofon anzuschließen. Und das ging jetzt mit dieser externen Soundkarte nicht. Von daher habe ich auch noch, 2 andere Audio-Interfaces ausprobiert. Eins von Behringer, relativ günstiges für 44 oder 50 €. Ähm, Ist so auch ganz nett. Und ich habe ein, Tascam Mini-Studio heißt's, glaube ich, ausprobiert. Damit hatte ich aber Probleme. Also, ich weiß nicht, ob ich da irgendwas falsch eingestellt habe, aber so viel Möglichkeiten gibt's da aus meiner Sicht auch nicht. Und zwar habe ich immer, das Mikrofon auf meinen Kopfhörern auch gehört, ähm, was dann schon 'n bisschen nervig war. In OBS kann man ja auch so 'ne Einstellung machen, wo man quasi den Master, oder ne, Monitoring heißt, genau, wo ich das Mikrofon monitoren kann, um quasi, wenn ich was am Mikrofon ändere, an den Einstellungen, das direkt live zu hören, was sich da ändert. Und, ja, wenn ich das versucht habe, da kam nur Echo, also das konnte ich komplett vergessen. Ähm, gut, ich habe mir jetzt mal noch 'ne Alternative, zugelegt und ich hoffe, dass, die dann am Montag kommt und ich die dann auch noch mal ausprobieren kann und dann testen kann, was vielleicht, besser funktioniert. Ähm, und ja, muss ich halt mal ausprobieren und gucken. Ich habe mir dann auch noch so 'n Ansteckmikrofon gekauft, ja, dass ich eben nicht immer, das große hier benutzen muss. Ähm, Grad wenn ich irgendwie auf der Couch sitze oder auch hier, ja, das steht irgendwie immer im Weg. Ich gucke natürlich auch mal, ob ich dann vielleicht noch so 'n Mikrofonarm bekomme, aber da würde ich dann gerne noch das Mikrofon austauschen und dann bräuchte ich auch halt, grad wenn ich den Greenscreen hier hinten dran packe, bräuchte ich eben noch so 'n Keylight, ähm, dass ich eben gut ausgeleuchtet bin, dass der Greenscreen auch funktioniert. Aber, da muss ich dann halt mal schauen. Also, es kostet halt alles Geld, ne? Von daher gucke ich mal, dass ich das so peu à peu, bisschen ausprobiere, mir zulege, vielleicht gucken, ob ich bei eBay oder so mal 'n Schnäppchen bekomme, einfach um mal zu testen, wie's geht und dann überlegen, was ich dann eben damit mache. Genau, das waren die 2 Punkte. So, was ich dann auch noch gemacht habe, ist, ich habe die Audioeinstellung von OBS 'n bisschen abgeändert. Ich gucke mal, ob ich das OBS hier irgendwie reinbekomme. Ich schiebe es einfach mal darüber.
Dann sieht man zwar hier die unendliche Wand, aber macht jetzt nichts. Und zwar habe ich hier unten beim Mikrofon verschiedene Filter eingestellt. Einmal einen Kompressor, der sorgt dann dafür, dass, wenn ich leise rede, der Mikrofonsound quasi ein bisschen hochgefahren wird, dass trotzdem die Lautstärke höher ist. Und der sorgt gleichzeitig dafür, dass es nach oben hin ein bisschen abgeriegelt wird. Das heißt, wenn ich besonders laut rede, dass dann eben die Eingangslautstärke vom Mikrofon quasi ein bisschen runtergeregelt wird. Dann haben wir noch den Expander, der dient eigentlich ja dafür, um zum Beispiel Tastaturgeräusche ein bisschen rauszufiltern. Also war so eine Art Noise Gate, ab wann schlägt das Mikrofon an, ähm, wenn ich irgendwas sage. Ja, da habe ich da ein bisschen dran rumgespielt und ausprobiert. Dann Rauschunterdrückung, gut, das ist dann klar. Irgendwie, keine Ahnung, PC im Hintergrund, der Krach macht. Wobei das bei mir eigentlich aus meiner Sicht nicht wirklich das Problem war. Und dann noch ein Limiter, der eben dafür sorgt, dass irgend 'ne Grenze, also höher geht's nicht. Ja, ich habe hier, glaube ich, -6, ne, -4 dB sogar nur. Das heißt, ich kann so laut sein, wie ich will. Ab -4 dB riegelt der quasi ab. Jo, dann habe ich hier noch so 'n Audio-Plugin installiert, um den Bass quasi vom Mikrofon 'n bisschen hochzuregeln, dass die Stimme vielleicht oder die Audioqualität dadurch 'n bisschen besser klingt. Ja, müssen wir mal schauen, ob das dann gut funktioniert oder funktioniert hat. So, was aber auf jeden Fall ein Problem war, habe ich auch gesehen, als ich jetzt noch mal auf YouTube die Videos geschnitten habe oder so, gucken wir gleich auch noch mal drauf, war, dass der Game Sound, der In-Spiel-Sound relativ laut war im Vergleich zum Mikrofon. Das heißt, wenn ich jetzt irgendwie bei Dark Souls 'n Kampf hatte und ich dazu was gesagt habe, das hat man teilweise gar nicht verstanden oder zumindest nur sehr schlecht. Was ich da gemacht habe, ist jetzt, dass ich hier beim Desktop-Sound war's, glaube ich, auch einen Filter eingebaut habe, einen Limiter. Das heißt, ab -35 dB riegelt er ab, lauter wird der Desktop-Sound nicht. Zumindest nicht für euch, ja. Weil ich hatte das Problem, ich habe auf'm Headset habe ich quasi kaum was gehört, da war's total leise, aber im Stream war's eben mega laut. Deswegen das eben auch noch geändert. Ich hoffe, dass das jetzt besser ist. Vielleicht, wenn wir nachher noch mal spielen und der Sound ist irgendwie zu leise, zu laut, dann könnt ihr das auch gerne in den Chat schreiben. Ansonsten merke ich das halt immer erst hinterher, wenn ich's irgendwie auf YouTube hochlade oder schneide oder so. Gut, also das ist so das Update, was ich jetzt die Woche gemacht habe bezüglich Streaming. Und da ist schon fast die erste Viertelstunde rum. Von daher gehen wir jetzt da noch mal gucken, was ich am Kanal und an YouTube die letzte Woche oder die vorletzte Woche so gemacht habe. Ähm, Zunächst mal habe ich auf'm Kanal Panels hinzugefügt. Also, sieht man hier, das sind die Geschichten hier über mich. Ich habe hier Links für YouTube, Instagram und Twitter hinzugefügt, Chatregeln und so 'ne Last Followers Liste. Jo, wie habe ich das gemacht? Also, relativ einfach, wenn man auf den Kanal geht, hat man hier Panels bearbeiten, drückt man drauf und dann kann man die ganze Geschichte hier bearbeiten. Und jetzt gibt's verschiedene Panel. Ich kann einmal 'n Text oder 'n Bildpanel machen, oder 'n Erweiterungspanel. Diese Erweiterungspanel, das sind quasi welche, die bereits existieren. Die kann man halt sich quasi als Erweiterung anzeigen lassen. Das ist zum Beispiel dieses Last Followers Ding hier. So, dann Bildpanel ist auch geht relativ leicht von der Hand, ja, kann ich hier Bildpanel anklicken, Bild hinzufügen. Man sollte halt schon drauf achten, dass es irgendwie von der Breite her maximal 320 Pixel ist. Und dann habe ich hier so 'n Bildpanel und wenn ich 'n Text hinschreiben will, gebe ich dem Ding hier 'n Titel und 'n Text, kann ich mit Markdown entsprechend formatieren.
Habe ich hier, glaube ich, aber nirgends genutzt. Doch, ich habe es genutzt hier. Bei den Chatregeln, da waren ja am Anfang diese Bullet Points und das geht halt mit Markdown, indem ich hier diese Sternchen vorne dran packe. Ja, und dann erscheinen hier so diese Bullet Points. Genau, und hier hinten dran liegen jetzt halt Links. Das heißt, wenn ich jetzt hier drauf drücke, dann geht eben mein YouTube-Kanal auf. Der ist jetzt aktuell halt noch insofern noch ein bisschen unschön, dass ich hier oben sieht man's in der Linkleiste eben noch kein YouTube-Affiliate bin und deswegen auch nicht mit meinem Channelnamen da oben quasi die YouTube aufrufen kann, beziehungsweise den Link angeben kann. Aber für meinen Screen, meinen Starting Screen, habe ich so einen Short-Link benutzt. Ist halt nicht so schön, aber geht. Kann man wenigstens dann halbwegs gut abtippen. Aber für Instagram und Twitter, da geht's ganz normal mit dem Channelnamen. Genau. Wie habe ich das jetzt hier mit diesen Bildern gemacht? Also, ich habe die mit Affinity Designer gemacht. Und zwar habe ich da mein Logo genommen, das ich auch schon bei Instagram benutze, bei Twitter und so weiter und so fort. Und habe das hier so ein bisschen angepasst, ja, habe darauf geachtet, dass ich dann beim Exportieren, wenn ich das als PNG exportiere, dass ich da eben dann entsprechend diese 320 Pixel waren's, glaube ich, Breite einstelle, damit das halbwegs ordentlich auf dem Kanal aussieht. Was ich noch gemacht habe, ist dann, dass ich 'n Banner hier oben eingefügt habe. Sieht man jetzt nicht, weil ich live bin. Bei Info sieht man's, glaube ich, auch nicht. Ne. Ähm, Könnt ihr euch da mal angucken, wenn ich wieder offline bin. Habe ich aber dann auch mit Affinity Designer gemacht und auch hier muss man eben gucken, zeige ich jetzt mal noch, ist also, wenn man ins Creators Dashboard geht unter Kanal, kann ich dann hier oben auf Marke gehen und dann Profilbanner hinzufügen. Kann ich 'n Bild hochladen. Auch hier ist es so, dass ich 'ne bestimmte Größe haben sollte. Die ist 1200 mal 480 Pixel und das habe ich dann auch versucht mit Affinity Designer zu machen, ebenso wie der YouTube-Banner. Dazu sage ich aber dann gleich noch mal was. Also sieht man jetzt hier, ja, wie das ganze Ding dann aussieht und man sieht hier, dass ich eben versucht habe, diese 1200 mal 480 Pixel entsprechend zu benutzen. So, was haben wir auf Twitch noch gemacht? Wir haben noch, oder ich habe noch, hier die Akzentfarbe hier eingestellt. Gibt's jetzt verschiedene Akzentfarben, die man nehmen kann. Taucht dann zum Beispiel beim, Streamplan auf. Ich gehe mal grad rein, ja, dann sieht man, dass da eben an verschiedenen Stellen die Dinger hier orange hinterlegt sind. Ja, das macht dann diese Akzentfarbe. Jo, dann YouTube-Kanal, habe ich auch 'n bisschen was gemacht. Mir wurde gesagt, den hätte ich doch sträflich vernachlässigt. Da sollte man doch auch mal Hand anlegen. Habe ich also gemacht. Man sieht hier oben, unter anderem das, Banner. Hier ist es so, muss ich auf meinen Kanal gehen und dann unter Branding, da habe ich schon das Logo hochgeladen, 98 mal 98 Pixel. Ähm Aus meiner Sicht ist es sinnvoll, wenn man direkt das Ding rund macht, weil sonst ist es vom Ausschneiden her irgendwie total hässlich. Und man hat hier eben, ähm, das Banner, das ich hochladen kann. Ich gucke mal, ob ich, das Banner mal grad finde. Dann kann ich nämlich auch zeigen so, hier sieht man jetzt, wenn ich das hochlade, habe ich diesen Screen hier. Der ist insofern interessant, als dass man sieht, wie das Banner auf verschiedenen Geräten angezeigt wird. So, wenn ich jetzt zum Beispiel aufm Fernseher bin, ja, dann sehe ich das ganze Ding, ist relativ groß, auch nach oben von der Breite her. Wenn ich am Computer bin, dann sehe ich diesen schmalen Streifen hier. Und wenn ich aufm Handy bin, ja, beziehungsweise, auf allen sehe ich das, auf allen Geräten, ist nur dieser mittlere Teil hier. Bei meinem ersten Versuch war das dann so, dass hier, in diesem mittleren Teil diese beiden Fernseher am Rand, dass die, in den mittleren Teil reingeragt haben, aber eben auch nicht ganz draufgepasst haben, ja? Sieht man ja relativ gut.
So, deswegen habe ich es dann so angepasst im Affinity Designer, dass ich mache es mal hier an, so dass ich hier den mittleren Teil eben so angepasst habe, dass der eben genau bei diesem Banner in der Mitte ist. Und die beiden Fernseher, die habe ich dann so daneben gepackt, dass die eben angezeigt werden, wenn ich am PC bin oder am Fernseher. Was habe ich mir dabei gedacht, ne? Man sieht's, denke ich, ganz gut hier, so das Twitch-Lila, das ins YouTube-Rot geht, vom Stream zum VOD. Also, das sollte man an der Stelle beachten und eben auch die Größe hier 2048 mal 1152 Pixel. Wasserzeichen kann ich auch reinmachen, irgendwie ist es, ja, Kanallogo, Senderlogo, wie man es auch immer nennen will, habe ich jetzt nicht gemacht, denke ich, brauche ich auch nicht. Allgemeine Informationen habe ich hier 'n bisschen ausgefüllt mit den Links zu Twitch, Twitter, Instagram, 'n kleinen Beschreibungstext, ja, ähm, dass zumindest mal so das Wesentliche auch hier ausgefüllt ist. Wie man sieht, habe ich auch 'n bisschen was hochgeladen die Woche. Ich habe gestern, glaube ich, so 'n kleinen Zusammenschnitt von meinem ersten Dark Souls 3 Let's Play gemacht und hochgeladen. Das spielen wir nachher noch weiter. Also, ich habe die 2 oder 2,5 Stunden oder wie viel's waren, mal so auf 20 Minuten gekürzt. Ist, ja, Highlights weiß ich jetzt nicht, aber es waren viele Tote dabei und auch manche dumme, ja? Also, grad wenn man mit Dark Souls 3 oder generell Dark Souls anfängt oder Souls-like Spielen, ähm stirbt man auch mal richtig, richtig dumm. Also, in Abgrund rollen und was weiß ich, was alles dabei ist. Schaut einfach mal rein. Ähm Also, sind schon, finde ich, auch 'n paar lustige Stellen dabei oder zumindest welche, wo man mal die Hände überm Kopf zusammenschlagen kann. Was ich auch hochgeladen habe, ist das Civilization 6 Finale. Könnt ihr mal reinschauen, ob ich den Religionssieg gepackt habe oder nicht. Ähm, Da habe ich am Freitagabend, da wollte ich's unbedingt fertig machen, habe ich irgendwie auch 'n bisschen länger gespielt als ich vorhatte. Habe aber jetzt, wie gesagt, diese ganze Twitch und YouTube-Einrichtungsgeschichte hier nicht gezeigt oder hochgeladen, weil ich da eben am Anfang diese Tonprobleme hatte. Jo, was habe ich noch geplant, jetzt so generell die nächsten Wochen und Monate? Also, ich habe das am Wochenende schon mal gesagt, am letzten Sonntag, glaube ich. 'N Kumpel von mir, der macht aufm Kanal hier unter Umständen so 'n paar Dark Souls Runs, also verschiedene Challenges, die er da macht. Keine Ahnung, mit 'ner bestimmten Charakterklasse und nur einer bestimmten Waffe dann irgendwie das Durchspielen und so Geschichten. Wir haben da noch keinen festen Zeitslot, aber es ist zumindestens perspektivisch mal angeplant oder angedacht. Was habe ich noch geplant? Also, ich bin grad dabei, Dexter New Blood zu gucken. Das heißt, ich habe ja auch schon zu Cobra Kai, der 4. Staffel, so 'n kleines Review gemacht, ähm, das dann doch länger gedauert hat als ich dachte, von knapp 'ner halben Stunde. Und da will ich auch die erste Staffel von Dexter New Blood 'n bisschen was zu erzählen, wie ich die so empfunden habe. Und will dann eben Dark Souls 3 weiterspielen. Das ist halt so 'ne Sache mit Dark Souls 3, ne? Dauert ja relativ lange, so 50 bis 60 Stunden steht im Internet. Das wären jetzt so in meiner aktuellen Stream Menge und Dauer wären das irgendwie mindestens mal um die 20 Streams und dann sind wir ja schon irgendwie Mitte vom Jahr, ne? Also, keine Ahnung, Mai, Juni irgendwann. Weiß ich nicht, weil ich gern auch mit Uncharted anfangen würde auf der PlayStation 4, weil ich dann, wenn diese Uncharted, wie heißt's? Thieves Collection oder so ähnlich, also, die für die PS5 kommt's ja schon 'n bisschen früher, die Version von Uncharted 4 und Lost Legacy. Und das soll aber auch für den PC rauskommen. Ich würde es dann gerne am PC spielen und davor aber die ersten 3 Teile an der PS4. Ich habe die zwar schon mal gespielt, aber ich hätte da richtig Bock drauf, die noch mal zu spielen. Ähm, Auch
wenn es da so bestimmte Geschichten gab bei den Spielen, die mir dann auf den Sack gegangen sind, gerade gegen Ende der Spiele, aber das erzähle ich dann, wenn ich sie spiele, kann ich dann noch genug drüber, mich auslassen, ja? Aber generell, die Spiele haben mir schon sehr viel Spaß auch gemacht. Ähm, genau, muss ich dann halt mal schauen, wie ich damit umgehe. Ich kann die Stream-Häufigkeit auch nicht ins Unermessliche hochschrauben. Also, erstens bin ich ja Vollzeit angestellt, als Lehrer. Das heißt, da muss ich Unterricht halten, Unterricht vorbereiten. Das geht einfach vor, damit verdiene ich mein Geld. Das hier ist jetzt ja zunächst mal ein Hobby und, muss ich eben schauen, wie ich mir da die Zeit nehmen kann. Und, ich habe da eben auch, 'n Antrag auf Nebentätigkeit gestellt. Den habe ich jetzt auf 5 Stunden angelegt. Das heißt, so in dem Bereich, muss das halt auch jetzt in der Woche ungefähr ablaufen. Ähm, genau, so, was dann jetzt am Twitch-Kanal als Nächstes gemacht wird, wenn ich denn hoffentlich mal irgendwann zu komme, ist zum einen, die Übergänge zwischen den einzelnen Szenen, dass ich da, keine Ahnung, vielleicht irgend 'nen Bumper oder irgendwas einbaue, dass einfach die Szenen nicht nur überblendet werden, sondern dass da, keine Ahnung, irgendwie noch 'ne Animation dahinter steckt oder dazwischenkommt. Dann, wenn wir grad so Geschichten wie jetzt machen, so 'n Just Chatting, wäre es natürlich auch schön, wenn wir, irgendwie so 'n Chat-Overlay hätten, wo dann auch der Chat eingeblendet ist. Ich meine, aktuell ist im Chat noch nicht so viel los, aber das wird ja dann hoffentlich irgendwann mehr. Und dann kann man das auch entsprechend, nachverfolgen und, mich dabei in groß sehen. Hätte ich aber auch gerne, dann den Greenscreen, dafür. Und ich könnte mir irgendwie vorstellen, dass ich hier den Fernseher, den ich da habe, dass ich den irgendwie größer darstelle und dass ich dann quasi in der Mitte bin, im Fernseher drin und, mal gucken, vielleicht kann ich den 'n bisschen strecken oder 'n bisschen umbauen, dass ich den Chat quasi 'n bisschen größer nebendran auch noch in so 'ner Art Display darstelle. Könnte ich mir ganz gut vorstellen, aber muss ich mal gucken, wie das dann aussieht. Wenn's scheiße aussieht, mache ich's, ganz einfach und schlicht. Und, was natürlich auch schön wäre, wären Alerts, das heißt, neuer Follower, neuer Sub oder so, dass das kurz eingeblendet wird. Gehört, denke ich, dazu. Vielleicht auch so als Abspann am Ende vom Stream noch mal: „Wer hat 'n heute eigentlich alles, gesubbt?" Oder so schon mal in aktuell kann man meinen Kanal ja eh noch nicht, abonnieren oder so, weil ich kein Twitch Affiliate bin. Aber vielleicht habe ich ja irgendwann mal Glück und pack's so weit. Und dann wäre das auf jeden Fall auch noch mal 'ne schöne Geschichte. Genau, und dann der letzte Punkt, da habe ich aber schon so 'n bisschen Schiss vor. Das wäre das Thema musikalische Untermalung für den Starting Soon Screen. Ähm, wäre halt schon ganz geil, aber ist dann halt immer so 'ne Geschichte wegen DCMA, DCMA, DMCA, ich glaube DMCA ist es. Also, diese Copyright-Geschichten. Muss ich halt mal schauen. Es gibt ja auch Open Source Lieder. Teilweise kann man sich ja auch welche kaufen für so Geschichten, ja, je nachdem, was die kosten. Kann man mal gucken, ob man sich so was holt auch, ja. Ähm, ich kann da jetzt halt nicht irgendwie Hunderte von Euro ausgeben, aber, 'n gewissen Betrag könnte ich mir da schon vorstellen. Aber vielleicht findet man ja auch irgendwas Schönes, ähm das ich eben benutzen kann, das, ja, copyright-frei ist sozusagen. Es gibt ja auch diese Twitch, Music Sounds, aber da blicke ich noch nicht so ganz durch, weil da steht halt quasi drin, zumindest aus meiner Sicht, dass ich die nur für den Livestream benutzen darf, aber nicht fürs VOD. Das heißt, gut, Starting Soon Screen, den würde ich sowieso aus YouTube rausschneiden, oder für YouTube. Aber, ich lade ja auch die VODs hier, in meinem Twitch-Kanal hoch, hier bei Videos und, habe ich jetzt nicht auf Videos geklickt? Sieht man die irgendwo? Hier. Also, da lade ich die ja auch hoch und so wie ich das verstanden habe, dürfte ich die dann auch nicht da hochladen. Ähm, ist halt so 'ne Sache, ne? Von daher weiß ich jetzt nicht genau. Übrigens, das Finale von Civilization 6 ist hier unten, habe ich hier hingepackt, als Highlight, weil ich den Anfang weggeschnitten habe.
Ja, und hier kann man dann eben auch den Dark Souls, Stream sehen in voller Länge, ungeschnitten und unzensiert. Und auf YouTube ist halt eben die Zusammenfassung.